Hallo, Christian Hahn von der Digitalophie in Düsseldorf, heute mit einem Produkttest. Ein Produkt, das gestern erst bei mir zu Hause angekommen ist, das möchte ich euch heute vorstellen. Ihr wisst, mit der Surface-Familie von Microsoft bin ich total zufrieden, aber natürlich ergänze ich das Ganze mit sinnvollen Accessoires. Und ein ganz wichtiges Thema für mich als Digitalisierungsberater ist natürlich, ein vernünftiges Keyboard zu haben. Und seit vielen Jahren nutze ich das Logitech MX Keys, bin ganz zufrieden mit der Kombination auch mit der MX Master 3. Und als Logitech jetzt announced, dass es ein komplett neues Keyboard und eine komplett neue Maus geben wird, konnte ich natürlich nicht lange warten. Und ich möchte euch heute beim Unboxing des nagelneuen MX Mechanical Keyboards teilhaben lassen von Logitech für 179 €. Sicherlich keine günstige Schnäppchentastatur, aber nachdem ich schon bei vielen Kunden mechanische Tastaturen sehen konnte, im Einsatz sehen konnte, habe ich gedacht, dann schlägst du auch zu. So, jetzt kommt der gefährliche Part. Don't try that at home. Ich werde jetzt hier mit diesem etwas ausgemergelten Küchenmesser, das schon einige Kartoffeln hinter sich hat, mal das Unboxing vornehmen. Und dann wollen wir doch mal gucken, wie die Tastatur im direkten Vergleich zur MX Keys sich so von der Haptik anfühlt. Ja, wenn man natürlich nicht alle Klebelaschen aufschneidet, dann dauert es ein bisschen länger. Da kommt nochmal unser Küchenmesser zum Einsatz. So, alle Finger sind noch dran, ihr könnt wieder gucken. Und dann wollen wir mal schauen, was uns hier in der sehr umweltfreundlich gestalteten Verpackung alles erwartet. Also ich sehe hier direkt natürlich entsprechend die Setup-Beschreibung, habe die Tastatur in einer Papierfolie eingepackt. Das finde ich persönlich schon mal ganz gut, ja, dass immer mehr Hersteller einfach auf diesen Zug umspringen. Dann habe ich den Unified Empfänger hier noch drin, wenn ich den brauche. Ich koppel das Ganze ja natürlich in der Regel über Bluetooth, noch ein Ladekabel. Ja, und das ist es eigentlich. Und dann habe ich die Tastatur entsprechend vor mir. Und wollen wir doch direkt mal gucken, wie sich das Ganze anfühlt. Das ist schon sehr solide. Was soll ich euch zu den Switches erzählen? Wie ihr schon hört, habe ich mich nicht für die Clicky-Variante mit den blauen Switches entschieden, sondern für die braunen Switches, die recht leise sind. Die Switche, auch wenn die Tastatur MX heißt, kommen nicht von Cherry, sondern tatsächlich von Keil. Und ich werde heute mal mit meinem üblichen 10-Fingerschreibprogramm schauen, wie viele Anschläge, wie viele Wörter in der Minute ich mit der neuen Tastatur schaffe. Was ich euch jetzt schon sagen kann, ist, dass ich letzten Endes von den Logitech-Tastaturen begeistert bin. Und zwar eigentlich aus so ein paar Gründen. Die Möglichkeit, die Tastatur mit insgesamt 3 Geräten koppeln zu können und ganz einfach umschalten zu können, die Hintergrundbeleuchtung und auch das elegante Design, das sind für mich Gründe dafür. Und deswegen bin ich natürlich auch mega gespannt, wie sich jetzt die MX Mechanical mit den braunen Switches im Praxisbetrieb schlagen wird. Ich würde einfach mal sagen, wir machen jetzt hier mal einen Schnitt und ich werde das Ganze auf Herz und Nieren prüfen. Dann komme ich nachher nochmal mit einem Fazit zu euch zurück. Bis gleich. Ja, da bin ich wieder. Nach einem halben Tag mit der Logitech MX Mechanical, mit den braunen Switches, habe ich folgendes Fazit für euch. Es ist natürlich schwierig mit mir. Ich bin ja so ein Fanboy und so ein Digitalisierungsjunkie. Ich bin natürlich begeistert. Und zwar
weil die Tastatur nicht nur anders aussieht, sich natürlich auch anders anfühlt, sondern weil Logitech einige Dinge geändert hat, die mir in meinem täglichen Workflow sehr entgegenkommen. Und zwar gibt es viele neue Sondertasten. Wie ihr vielleicht aus meinen Videos wisst, diktiere ich relativ viel. Es gibt also eine Möglichkeit, direkt die Diktatfunktion in Word zu aktivieren, die ich tatsächlich viel nutze, wenn ich Briefe schreibe. Direkt daneben gibt es den Shortcut für die Emojis. Direkt daneben gibt es den Shortcut für den Bildschirmausschnitt und daneben auf der F8-Taste das Mikrofon Mute als Shortcut. Und das sind alleine 4 Shortcuts, die mir das Leben total leichter machen. Die 10-Fingerschreibsoftware hat gesagt, dass ich mit 109 Wörtern in der Minute ungefähr das gleiche Resultat erziele wie mit einer herkömmlichen Tastatur. Und ich bin mal gespannt. Ich werde das jetzt tatsächlich ein bisschen trainieren. Ich habe jetzt so ein bisschen Blut geleckt. Es hat zwar mit dem Küchenmesser alles geklappt beim Unboxing, aber ich werde das jetzt in den nächsten Tagen tatsächlich mal ein bisschen trainieren mit dieser mechanischen Tastatur. Es ist wirklich ein tolles Schreibgefühl und all die Menschen da draußen, die mich inspiriert haben, mal eine mechanische Tastatur auszuprobieren. Ich danke euch, auch Logitech danke ich natürlich, dass sie das tolle Produkt auf den Markt gebracht haben. 179 € ist sicherlich eine Menge Geld und deswegen wird es auch von mir ein längeres Fazit geben, wenn ich das Ganze nach 4, 6, 8 Wochen tatsächlich mal auf Herz und Nieren prüfen könnte. Aber das soll es erstmal gewesen sein. Ich zeige euch das gute Stück nochmal in die Kamera. Also von mir auf jeden Fall eine klare Kaufempfehlung. Für den beruflichen Alltag kann und möchte ich die Tastatur auf jeden Fall empfehlen. Die Möglichkeit, 3 Geräte damit zu koppeln, ein iPad, ein Windows-PC, ein Apple Mac, das ist wirklich schon eine ganz, ganz coole Geschichte. Also, ich sage bis bald und tschüss, euer Christian.